Die sind nett, wirklich. Die machen genau das, was ich will. Und ich bin ja nicht schwierig. Die tun auch ihre Pflicht. Der Film beobachtet ältere Menschen, es sind 4, über einen Zeitraum von etwa 3/4 Jahren. Es sind alles Menschen, die entweder schon sehr alt sind oder aufgrund gesundheitlicher Probleme sich die Frage stellen müssen, können sie noch allein zu Hause leben oder müssen sie in ein Altersheim gehen. Und wir beobachten, was an diesem Übergang geschieht. Also zuerst wehren sich eigentlich die alten Menschen gegen diese Idee, dass sie vielleicht ihre Unabhängigkeit aufgeben müssen. Und dann entwickeln sich aber die 4 Schicksale sehr verschieden. Herr Jäger? Ja? Mögt ihr mal in der Stube den Tischspitz aufräumen? Gehen Sie nur da auf die Serviette. Nein, mir sieht es nicht so gut. Ich möchte, dass Sie das jetzt nehmen. Ja, aber zuerst muss ich jetzt mal ansetzen. Jawohl. Und dann möchte ich, dass Sie das Tablet nehmen, weil das ist ein weisses, das geht dann gerne verloren. Nein, bei mir nicht. Wir sind über viele Monate immer wieder mit der Spitex Allschwil mit auf die Tour gegangen, haben durch das sehr viele Menschen kennengelernt. Am Anfang dachten wir, das wird wahrscheinlich schwierig werden, Leute zu finden, die in diesem Film mitmachen wollen, weil es doch ein sehr persönliches Thema. Wir wussten auch nicht, wie alte Menschen reagieren, wenn wir da mit Filmcrew und so kommen. Deshalb war es wichtig, mal zuerst ein Vertrauen zu schaffen, über ein Jahr oder länger. Und dann hat sich das so ergeben. Also es gab sehr viele Leute, die Interesse hatten mitzumachen. Ich wollte Leute im Film, mit denen ich mich gut verstehe, Leute, die auch eine interessante Geschichte hatten, Leute, die Humor hatten, also dass da eine gute Mischung ist. Und irgendwie haben sich dann 4, 5 Protagonisten herauskristallisiert. Wir haben dann eigentlich mit 6 gedreht und 4 davon sind jetzt im Hauptfilm. Von den anderen beiden haben wir noch je einen Kurzfilm gemacht, weil es wäre dann zu viel gewesen, 6 Protagonisten in einem Film. Irgendetwas ist da nicht in Ordnung. Du bist jetzt einfach da im Heim, im Altersheim. Nein, jetzt Schluss. Ich wohne in Schönenbuch. Mein Lieblingssänger hier vom Südtirol kommt singen in Golmach. Ich weiss nicht, wie ich hier kommt. Eine große Herausforderung war sicher, eine gute Balance oder die richtige Linie zu finden zwischen Intimität, also respektvoller Distanz, Intimität, persönliche Freundschaft, die Rolle als Filmemacher, also dass man da eine gute Balance gefunden hat, dass man den Leuten nicht zu nahe kommt, aber doch genug nahe, um zu spüren, um was es geht in ihrem Leben, in ihren Problemen, Entscheidungen, die sie fällen müssen, aber trotzdem doch immer diesen Respekt zu behalten. Ich glaube, das war sicher eine Herausforderung, dass man da eine gute Linie trifft. Ich habe plötzlich gemerkt, wie auch einzelne der Protagonisten wirklich aufgeblüht sind, also, und Freude bekamen an den Dreharbeiten, auch sehr aufgeregt waren. Jetzt kommt eine Kamera, 4 junge Männer und so, oder 3 junge Männer. Also es gab wirklich eine tolle Stimmung und das hätte ich eigentlich so nicht erwartet. Da war ich irgendwie ein Opfer meiner eigenen Vorurteile. Ich komme vor wie Gott in Frankreich. Und wo sind wir da? In Rheinach, Mama. Rheinach. In Rheinach. Ja. Also das ist schön da.